Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir sind immer noch im klaglosen Versuch, endlich irgendwie versuchen, den Radiant zu besiegen. Und ich hoffe eigentlich, dass ich das noch gut anbekomme. Wir haben ja einen kleinen Vorschlag bekommen. Oder einen Vorschlag bekommen. Und ich danke schon mal sehr für das, dass wir mal versuchen, eine andere Kombination zu ausprobieren. Jetzt muss ich aber ganz kurz schnell schauen. Ich nehme jetzt erstmal alles raus. Und zwar nehmen wir mit einmal sorglose Melodie, dann Schwarmblut und Lebenskern. Das müsste ja eigentlich Lebensblut. Nein, das wäre der Kern, gell? Ja, das wäre der Kern. Lebenskern und scharfe Schatten. Jetzt haben wir aber sogar einen Platz zu wenig für das. Hoppla Schorsch, hoppla Schorsch. Dann würde ich mal sagen, wir setzen jetzt den scharfen Schatten einfach durch den Laufmeister, weil der hat mir ja ziemlich zugesagt. Und dann schauen wir mal nach, ob das so funktioniert. Jetzt haben wir halt 4 Leben mehr, ja. Ja, die verliere ich wahrscheinlich allein schon während einem Hollow Knight-Kampf. Darum bin ich jetzt gerade am Überlegen, ob das vielleicht überhaupt. Nein, komm, wir probieren es aus. Einfach, weil uns das vorgeschlagen ist, machen wir das auch. In dem Fall danke schon mal vielmals für den Vorschlag. Ich versuche mich in dem Fall mal so in den Kampf zu machen. Leider können wir den scharfen Schatten nicht mitnehmen, weil wir einen Zockerplatz zu wenig haben. Für das müsste ich zuerst hier Arenen oben stehen. Aber ich würde sagen, let's go! Hollow Knight! Oh, bis jetzt schlage ich mich nicht einmal so schlecht. Oh, das erste blaue Leben ist weg. Ich weiss aber nicht, ob das nachher nochmal nachgefüllt wird, sobald wir gegen den Radiant in den Kampf gehen. Das wäre halt noch eine gute Frage. Oh, jetzt habe ich gemeint, du machst etwas anderes. Das ist mein Fehler. Jetzt haben wir die 4 Leben schon durch. Jetzt hoffe ich wirklich, dass die nachher wieder aufgefüllt werden. Oh, jetzt habe ich spät gedrückt. Das ist mein Fehler. Aber wenigstens die sorglose Melodie schon mal ein Leben abgehalten. Und dann finden wir nachher mal raus, ob das funktioniert, dass wir nachher mehr Leben haben im Gesamten. Mir ist jetzt auch gesagt worden, und danke nochmal vielmals deshalb, dass Schwarmblut halt wirklich, sobald eine Maske kaputt ist, sie nicht mehr wiederhergestellt werden kann. Ausser ich mache es jetzt selber, also das weiss man, also das weiss ich jetzt. Das ist mir nicht gesagt worden, sondern davon gehe ich jetzt einfach mal aus. So, also beim Hollow Knight bis jetzt sind wir nicht schlecht dran. Bis jetzt sind wir nicht schlecht dran. Ich gehe nicht davon aus, dass das nicht mehr allzu lang geht. Und mit dem Laufmeister sollten wir eigentlich nachher auch ziemlich schnell und fleissig unterwegs sein. Sobald wir beim Radiant auftaucht sind, let's go! Und dann hoffen wir, dass wir es das mal endlich mal anbekommen. Es kann sich auch wirklich nur noch um Stunden handeln. So, let's go! Let's go! Jetzt wollte ich sagen, was geht da so lang? So! Dann sind wir da schon mal. Und schauen mal, ob wir es schaffen, den Radiant zu besiegen, und zwar ziemlich schmackhaft. Wir haben alle Seelen am Start, das heisst, Glühwürmli benutzen keine Seelen von uns, also wir können immer wieder mal unseren Schlag gegen oben brauchen. Und da taucht er auch schon auf. Epischen Auftritt, wie jedes Mal, das vergessene Licht Radiant. So. Oh, wir haben das zusätzliche Leben trotzdem bei uns. Das ist natürlich mega nice. Hä? Also das war jetzt dumm von mir. So, bis jetzt sind wir noch gut dran. Wir haben uns einmal treffen lassen. Ich hoffe, es bleibt auch bei denen. Das macht das wirklich mit diesen Bömbeli gerade. Schade! Hätte es noch mehr getroffen. Oh! Nice Melodie, nice Melodie. Okay. Ich würde mal behaupten, bis jetzt schlagen wir uns wirklich nicht einmal so schlecht. So. Ah, nice, Alter. Nein, das ist dumm gewesen. Ich hätte einfach sollen ausweichen. Ich hätte einfach sollen ausweichen. Das macht das wirklich mit diesen Hurenbümbeli. Er hat's wirklich das mal mega mit diesen Bümbeli. Oh, jetzt hab ich grad noch wollen. Den scharfen Schatten durch benutzen. Okay. Come on, das mal bringen wir das an. Das mal bringen wir das an. Let it go. Okay. Okay, oh. Jetzt kommen schon wieder Bömbeli. Okay. Ah, das hab ich schon gesehen, das Auge. Das habe ich schon gesehen, das Auge. Suchen wir da mal genau. Okay. Und wenn ist es so weit, dass du endlich mal stirbst? Okay. Wenn ist... Ah! Dumm gewesen, ich hätte den scharfen Schatten sollen einsetzen. Okay. Nein, oh! Nein! Nein, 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 nein. Aber das sind wir ziemlich weit gekommen. Ich weiss jetzt nicht, ob das halt an den zusätzlichen Leben liegt, weil wir uns ja da zusätzliche Leben gehabt haben. Oder ob es daran gelegen ist, dass wir jetzt das mal wirklich einigermaßen gut gespielt haben. Ich würde sagen, wir probieren es direkt einmal. Ich bin da optimistisch, richtig optimistisch unterwegs, weil ich habe gute Hoffnungen, dass wir es das mal eigentlich gut anbekommen. Gut ist ja zu wissen, dass wir das Leben natürlich mitbekommen. Das heisst, dass es wirklich ein separater Kampf ist, wo wir gerade komplett wieder aufgefüllt gegen den Radiant können kämpfen. Also da bin ich natürlich ziemlich froh drum. Und ich behaupte mal, wir haben das jetzt wirklich nicht schlecht hinbekommen. Ich muss einfach noch ein, zwei kleine Feinigkeiten, muss ich noch drauf besser aufpassen und dann sollte das eigentlich gut funktionieren. Nein, das ist mein Fehler. Das ist absolut mein Fehler gewesen und da hat die Melodie uns ins Viertel gerettet. Ich muss auch bei ihm ein bisschen aufpassen, dass wir uns nicht die ganze Zeit treffen lassen. Das wäre natürlich auch vom Vorteil. Wäre wirklich auch vom Vorteil. Drübergumpen funktioniert auch. Wieso bin ich nie auf die Idee gekommen? So, dann haben wir da schon mal den grösseren Teil erledigt. Dann versuchen wir da mal so viel Hits auszuteilen wie möglich natürlich. Ah, dass der gerade zweimal hintereinander da durchspuckt. Oh, da! Hey! Ist mir einfach der Kopf drauf gekommen. Geht's eigentlich noch? Ah, jetzt habe ich wollen... Das bin ich jetzt ein bisschen zu langsam gewesen. Hey! So, Feierabend jetzt. Hör auf zu spucken. Gut, was mich jetzt vorher beim Radiant gestört hat, ich weiss nicht, ob es aufgefallen ist, dass das mal so viele Bömbeli gekommen sind, weil normalerweise kommen eigentlich nie so viele Bömbeli und bei denen das mal sind irgendwie viele Bömbeli gekommen, das ist das, was ich halt am wenigsten mag. Und jetzt hoffe ich, dass ich diese Runde mal ein bisschen mehr Glück habe, weil wir sind noch ziemlich weit gekommen. Ich muss dann einfach ein bisschen mehr aufpassen und dann denke ich, oder hoffe, dass wir das besser anbekommen. So, ich denke, am Anfang klatschen wir direkt einmal Magie rein so. Und dann kommen wir direkt wieder Bömbeli. Okay. Okay. Okay, da haben wir gut können austeilen. Okay. So, noch der Bömbeli wieder. Okay. Nein, das war mein Fehler gewesen. Sogar ein sehr dummer Fehler eigentlich. Aber da haben wir wenigstens nochmal können mit unserer Fähigkeit guten Schaden machen. Uff. Ist das knäbig gewesen. Also das ist jetzt wirklich High Skill gewesen und da hat die Melodie uns auch noch ein Viertel gerettet. Das ist doch auch ziemlich nett und ich gumpe da natürlich viel zu hoch. Ich sollte wirklich schauen, dass ich da meinen Schub benutze. Ah! Das ist eine gemeine Stelle. Danke, Melodie. Oh, jetzt bin ich unaufmerksam gewesen. Das ist auch wieder mein Fehler. So, aber ich kann ausnahmsweise mal können. Was? Zwei Leben mal ausnahmsweise wieder können herstellen. Das ist schon ziemlich gut. Okay, dann Seitenwechsel wieder. Okay. Ich glaube, wir kommen in die nächste Phase rein. Jawohl! Sieht schon mal gut aus. Nice! So. Ich glaube, wir haben sogar wirklich genug Seelen dabei, um unser Leben zu. Was? Sogar noch Überschuss an Seelen. Also wir sind nicht einmal so schlecht dran. Die Phase da habe ich bis jetzt halt noch nicht viel gemacht. Aber ich glaube, es kommt etwa ums Gleiche. Einfach, dass wir jetzt einiges weniger an Platz haben. Okay. Ja, das war dumm gewesen. Okay. So, da haben wir gut Schaden können austeilen. Jetzt ist nur noch die Frage von der Frage, wie viel haltet der aus, weil wir haben jetzt keine Seelen mehr, aber wir haben noch volles Leben, wollte ich gerade sagen. Ah. Ah, das ist dumm gewesen. Come on, come on. Nein! Oh! So, die Maske bringt nichts, wenn wir sie eigentlich nachfüllen. Okay. Was kommt jetzt? Na, oh! Nein! Ich bin reingekumpelt, ich bin so dumm. Oh mein Gott, sind wir weit gekommen. Oh mein Gott, sind wir weit gekommen. Ich kann es fast nicht glauben, wir sind uhuere weit gekommen. Wir sind uhuere weit gekommen. Wir sind wirklich fast mit praktisch vollem Leben haben wir den Kampf überstanden. Also wir sind nicht schlecht dran. Also wir sind mit vollem Leben am Start gewesen und der Rest war eigentlich nur mein Fehler gewesen, dass ich mich dann genau wieder mal zu viel treffen lassen habe, wo ich wieder zu viel geschnurrt habe. Vielleicht sollte ich mich wirklich einfach ein bisschen mehr konzentrieren. Aber ich frage mich halt, wie viel haltet ihr denn aus in dieser Phase? Weil wir haben dann wirklich sehr viel Fähigkeit reingeheizt. Wir haben allgemein ziemlich austeilt, aber er hat nicht wollen down gehen. Er hat einfach nicht wollen down gehen. Ah komm, den Schaden nehmen wir auf uns, den nehmen wir auch auf uns. So. Oh, ja, dann schrei du da rum, mach was du für richtig haltest. Ah, nicht auf meinen Kopf kumpen. Das hätte jetzt nicht müssen unbedingt sein, ganz ehrlich. So, da können wir ein bisschen Seele. Also das mal rettet uns die Melodie die ganze Zeit. Also. Was hast du jetzt erwartet, dass ich da? Was hat er jetzt erwartet? Ich weiss ja, dass er den blockt und so mehr ich draufschlagen, desto eher schlägt er drauf. Genau, schlägt er zurück. Oh, jetzt habe ich doch gerade wieder gedrückt. Mann! So, dann kann unser Schwarm schön unser Leben anfüllen. Ich kann schauen, dass ich meine Seelen in dieser Zeit kann anfüllen kann. Aber das sollte jetzt ja keine Herausforderung mehr sein. So! Ja komm, das Leben nehmen wir auf uns. Ich glaube, wir haben es jetzt dann sowieso gerade geschafft. Hey, ich bin doch genau noch auf die andere Seite rüber. Und dann spuckt er noch schnell ein bisschen etwas um, bis er jetzt sollte nichts auf uns treffen. Nice. So, und jetzt sollten wir eigentlich schon wieder so weit sein. Dann würde ich sagen, let's go, das mal mit mehr Konzentration, mit mehr Elan und ohne Problem. Los geht's! Los geht's! Schauen wir mal, ob wir das mal besser dran sind. Ah, jetzt habe ich mich treffen lassen, weil ich versucht habe, die Fähigkeit einzusetzen. Das ist halt einmal noch ein Problem für mich, also finde ich jetzt, den richtigen Moment zu finden, wo ich wirklich die Fähigkeit einsetzen kann. Ja, ich habe mich schon gefragt, wo die Bömbeli bleiben. So. Am genialsten wäre, wenn wir wirklich sogar noch blaues Leben für haben. Wenn wir wirklich noch blaues Leben haben, sobald wir da mit dem Kampf. Nice Melodie! Nice! So, dürfen wir da wieder Stacheln ausweichen. Nein, jetzt habe ich doch wunderschön. Mann, also das mit der blauen Aufbewahren wird wohl nicht. Seitenwechsel wieder. Ich habe auch das Gefühl, er wird ein bisschen aggressiver, weil wir da. Ah. Mühsam. Ziemlich mühsam das Ganze gerade. Okay. Ah, jetzt bin ich blöd. Das ist dumm von mir. Ah, wir kommen in die nächste Phase. Okay. Ui. Wie bin ich jetzt reingekommen? Ich glaube, wir machen das wirklich am meisten nur mit Auto-Hits, dass wir nachher gemütlich unser Leben können auffüllen können. Nice. Okay. Jetzt hoffe ich, dass wir da einigermaßen unser Leben können auffüllen können. Die erste Phase bringen wir das mal wirklich noch ziemlich gut an. Wir haben ein Leben weniger als erwartet. Oder als wir bräuchten, sage ich jetzt mal besser. Wo ist er? Ah, der kommt dann wirklich immer in der Mitte von. Kommt er wieder. Nice Melodie. Ich würde sagen, wir probieren wirklich mal einfach das. Hä, wieso ist. Die anderen sind alle nicht durchgekommen. Jetzt habe ich gedacht, das funktioniert jetzt, dass der da nicht durchkommt. Wie es aussieht, habe ich mich da ein bisschen getauscht. Okay, opa. Nein, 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 nein. Was kommt in jetzt? So. Ah, da müssen wir uns wieder treffen lassen. Komm jetzt, duck dich. Jawohl. So. Dann haben wir wieder das Leben nochmal können nachfüllen. Tüpft es mich? Nein, doch nicht. Okay. Ah, nicht kumpen. Es soll wirklich zu uns in die Nähe kommen. Wir probieren wirklich mal mehr auf dieser Plattform unser Zeug zu machen. Ah, mühsam. Da kommen wieder Schwerter. Wieso hängt das denn jetzt die ganze Zeit dort hin? Komm. Oh. So, jetzt habe ich schon müssen ausweichen wegen der Bömbeli. Lange nicht, aber wir versuchen es jetzt nochmal. Hä? Hä, wo ist er jetzt? WTF, was ist jetzt los? Hä? Haben wir es geschafft? Oh mein Gott, haben wir es geschafft? Was geht da gerade ab? Oh mein Gott, was geht denn hier los? Angreifen, okay. Wir verprügeln ihn gerade in einer dunklen Gestalt. Ach du Heilige, ich glaube, wir haben ihn erledigt. Und da wird die Dunkelheit mit abgezogen. Wow. Wow. Torne lebt, nice. Torne ist am Leben. Komm, beweg dich. Jawohl. Jö. Nein! Wir sind tot! All die verlorenen Seelen. Okay. Also Tornet hat überlebt. Wie es aussieht, mir nicht so ganz. Ein Spiel von Team Cherry. Und ich persönlich würde mal sagen, das wäre so an dieser Stelle gewesen. Wir haben, wie es aussieht, geschafft, das Spiel durchspielen. Ari Gibson, William Pellen, herzlichen Dank vielmals wirklich für das geile Abenteuer. Also an alle Macher von dem Spiel. Technischer Leiter David Katzi, danke auch dir vielmals. Nein, es ist jetzt wirklich gerade mega episch gewesen. Auch der Schluss ist mega episch gewesen. Es gibt ja Ton und Musik, also die Musik in dem Spiel wirklich Christopher Larkin. Herzlichen Dank, wirklich. Marketing und Öffentlichkeitsarbeit, das ist nicht so unser Fall. Wir haben das Spiel einfach per Zufall gefunden und es ist einfach mega. Es ist einfach mega. Also ich kann es jedem nur ans Herz legen. Was ich noch erwähnen will, es gibt mehrere verschiedene Enden. Wir haben, wie es aussieht, jetzt eins davon erfüllt. Also wir könnten natürlich jetzt auch noch schauen, wie die anderen Enden wären. Aber ich bin im Großen und Ganzen schon ziemlich zufrieden. Ich glaube, wir haben mit 104%, bevor wir den Boss besiegt haben, haben wir 104% vom ganzen Spiel durchgespielt. Und ich muss sagen, ich glaube, das ist schon ziemlich was. Ich persönlich danke allen Zuschauern viel mal für die Unterstützung, für die Kommentare, für die hilfreichen Tipps und Tricks, wie ich da auch vorgehen konnte, weil es hat mir wirklich mega geholfen, auch die Kombinationen immer wieder, die Wegweisungen, immer wieder mal, dass mir gesagt worden ist, was ich etwas machen und tun. Danke viel mal. Ich lasse natürlich jetzt noch schnell ich lasse jetzt mal noch schön den Abspann laufen, dass man sieht, wie das Spiel überhaupt alles gestaltet hat. Ich finde das irgendwie auf eine gewisse Art und Weise wichtig, dass man einfach denen tut auch die ein bisschen ehren, wenn man so ein geiles Spiel wie Hollow Knight hat können durchspielen. Wenn wir noch mehr machen oder das Kolosseum noch machen, dann dürfen wir das gerne noch liebend gerne in die Kommentare schreiben. Ich persönlich würde aber damit sagen, wir schliessen das Projekt Hollow Knight eigentlich komplett ab. Indie-Fund. Figurenbilder David Diaz Patron. Zusätzliche Gegnerverhalten. Pat Siegel. Praktikanten. Also Praktikanten haben damit gewirkt. Der James Gillum und der James Ross McNabb. Und wie schon in einer anderen Folge erwähnt, ist das neue Hollow Knight rausgekommen. Das Hollow Knight Silksong. Ich habe noch nicht ganz genau nachgeschaut, ob es das schon auf der PS gibt oder ob das wirklich nur auf Nintendo wäre. Wenn das so der Fall wäre, dann würde ich wahrscheinlich, also wenn es das auf der PS gibt, würde ich wahrscheinlich dann auch gerne noch das Hollow Knight Silksong durchspielen. Eben weil, ganz ehrlich, das Hollow Knight, das ist einfach geil. Zusätzlich besondere Danksagungen an 2158 Helfer und Kickstarter. Geben wir doch auch liebend gerne mit raus. Glückwunsch! Gute Arbeit, du hast diese Heldentat vollbracht. Gute Arbeit, dass du diese Heldentat vollbracht hast. Du hast durchgehalten und triumphiert. Wir hoffen, du hattest Spaß in der Welt von Hollow Knight. Bald werden wir uns auf dem Weg vor uns wiedersehen. Team Cherry. Drücke eine beliebige Taste, um fortzufahren. Wir haben das Spiel beendet. Spielabschluss. Prozent, 104%. Ich glaube, das ist schon ziemlich viel. Ich weiß gar nicht, wie viel es im Gesamten gibt. Ich glaube, 115 oder 120. Wir haben 52 Stunden Spielzeit und 26 Minuten. Boah, das ist ja wirklich einiges. Also es sind ja wirklich über 100 Folgen. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, jede Folge hat sich aufs Neue gelohnt. Das hat mich immer wieder gefreut, dürfen das Spiel spielen. Danke nochmal viel, viel mal an die Spielemacher und dann schauen wir nach, ob wir das neue Spiel von Team Cherry können spielen. Hollow Knight Silksong. Ich würde mich darüber informieren. Wenn ihr noch gerne würdet noch, zum Beispiel sehen, dass ich jetzt unbedingt noch würde, die Arena schaffen oder sogar noch komplett alles, all die kompletten Prozent freischalten machen und tun, dann dürfen wir es in den Kommentaren schreiben, dann bin ich gut gewillt dazu, das Spiel nochmal gerne einzuschalten. Wenn ich es nicht sogar privat nochmal wieder einmal durchspielen, weil es hat mir einfach Spaß gemacht. Es hat mir wirklich einfach Spaß gemacht. So, ich drücke mal beliebige Tasten und schauen wir mal, was passiert. Und sonst beenden wir das Ganze mit einem heftigen Knall, denn wir haben das Licht ausgelöscht. So, ja Mann, ich bin gerade Hollow Knight. Nein, das Spiel ist in dem Fall fertig. In dem Fall nochmal danke vielmals an alle Zuschauer. Ich hoffe, euch hat Spaß gemacht. Wir haben es endlich anbekommen, das Spiel zu beenden. Wir sehen uns in einem anderen Let's Play wieder. Und ich würde mit dem mal sagen, danke vielmals fürs Einschalten. Ich wünsche allen einen guten Morgen, Mittag, Abend, Mitternacht, wenn auch immer ihr das Spiel gerade schaut. Danke vielmals und ciao.